Herzlich willkommen zu We Discover Together, ein Proka-Podcast. Ich bin André und freue mich, euch begrüßen zu dürfen. In diesem Podcast nehmen wir euch mit auf eine spannende Reise durch die Welt von Proka. Gemeinsam mit engagierten Mitarbeitenden am Campus Ettling und auch darüber hinaus werden wir euch einen exklusiven Einblick hinter die Kulissen ermöglichen, indem unsere Gäste ihre persönlichen Geschichten teilen. Der erste Job oder der Einstieg in ein neues Unternehmen ist selten nur fachlich spannend, oft ist er auch herausfordernd, intensiv und voller neuer Eindrücke. Heute sprechen wir mit Sabi darüber, wie sich sein Start bei Proka angefühlt hat, was ihm besonders geholfen hat und welche Learnings er neuen Kolleginnen und Kollegen mitgeben würde. Sabi, herzlich willkommen zu We Discover Together. Magst du dich ganz kurz vorstellen? Wer bist du? Was machst du bei Proka? Ja, erstmal danke für die Einladung. Mein Name ist Sabi. Eigentlich Sabihullah Kabiri, aber Sabi ist so mein Spitzname. Und was ich bei Proka mache, ich arbeite bei der MCAD-Abteilung hier in Ettlingen und löse mechatronische Probleme in Projekten. Okay, dann danke dir für die Vorstellung. Du bist ja jetzt auch schon einige Zeit bei Proka. Kannst du dich noch an deinen ersten Eindruck erinnern? Ja, das Witzige ist, beim Bewerbungsgespräch mit Proka war der Markus ja da. Genau, und der Markus, der kam beim Gespräch, das weiß ich ganz genau, mit dem Rollkragenpullover. Und da war er schon direkt für mich sympathisch. Markus Streckfuß, Markus ja. Streckfuß, ja. Und das war echt, muss ich sagen, 'n lockeres Gespräch. Gab es einen expliziten Moment, in dem du gesagt hast, okay, ich bin jetzt hier angekommen? Meinst du von der Arbeit her oder meinst du mit den ganzen Kollegen? Sowohl als auch. Gab es irgendwie ein Aha-Erlebnis, wo du gesagt hast: „Okay, jetzt bin ich wirklich Teil von Poker. Ich bin voll integriert in die Abteilung, voll integriert ins Unternehmen. Ich weiß, wie die Prozesse ablaufen.“ Also, ich hatte ja in der Anfangszeit, ich sage erst mal so kleinere Projekte und ich muss sagen, bei meinem ersten großen Projekt, als ich da ganz alleine war, Mhm, muss ich sagen, da habe ich das Gefühl gehabt: „Okay, jetzt bin ich hier.“ Weißt du? Da okay. habe ich auch viele Prozesse selber geführt. Da war ich auch federführend, da sage ich mal, dabei. Und die Abteilung und auch die Arbeitskollegen, die ich hatte hier in Ettlingen, also hier bei der MCAD oder in der Werkstatt, die haben auch natürlich auch geholfen natürlich, logischerweise. Aber ich muss sagen, das war für mich schon so 'n einschneidiges Erlebnis. Ja, wenn man wirklich dann auch die Verantwortung übertragen bekommt Ja, und genau, allein das ist ja gestalten das darf. ist ja ganz unterschiedlich zur Uni, sage ich mal. In der Uni bist du ja oft Teil von Arbeitsgruppen. Hier im Unternehmen war es dann wirklich so, dass man einfach aus zeittechnischen Gründen das nicht gewährleisten kann, dass viele Menschen in einem Projekt eine Aufgabe zusammen bearbeiten, sondern halt man schaut, okay, wer kann welche Aufgabe übernehmen alleine, wer hat die Kompetenz oder auch, wer kann die Verantwortung übernehmen für den jeweiligen Bereich. Und das war für mich, glaube ich, das war nach 1,5 Jahren ungefähr der Fall, Mhm. als ich dann das etwas größere Projekt bekommen habe hier bei Brucker. Die davorigen Projekte waren auch sehr spannend, aber das Projekt war schon herausfordernd, weil ich auch dann mir eigene Lösungen erarbeiten musste, weil bei Brucker ist irgendwie gefühlt alles Eigenlösung. Sehr spezifisch auch. Ja, sehr spezifische Eigenlösungen. Ähm, aber hier habe ich wirklich gemerkt, okay, ich habe so eine im Studium nannten wir das immer Denkwolke, Okay. ja? Du musst dir überlegen, das sind so Funktionsmuster, die wir in der Uni bearbeitet haben. Und dann ist so ein Bereich gegraut und da ist so eine Wolke. Und dann heißt es, da ist eine Funktion versteckt. Jetzt musst du dir überlegen, wie du die Funktion konzipierst, weißt du? Und das ist hier Okay, genauso. schönes Bild, Das ja. ist hier genauso, weißt du? Hier gibt's dann ganz viele Denkwolken. Okay. Sabi, was hat dir am Anfang geholfen, dich, hier schnell zurechtzufinden? Also, in der Anfangszeit natürlich meine Arbeitskollegen hier in der Abteilung, die waren mir 'ne große Hilfe. Man muss sich ja vorstellen, in der Uni ist es ja so, dass die vom Alter her sind die ja eher ähnlich, die Leute. Also, Ja. die ganzen Kommilitoninnen sind eher so in meinem Alter, plus minus 5 Jahre. Und hier im Unternehmen, in der Abteilung vor allem, war ich halt so das Küken. Damals war ich noch, unter 30 und der nächste Jüngere, der war schon Anfang 40. Und, ich muss sagen, jetzt so, rückblickend gesehen, ist es ein Riesenvorteil, wenn du 'ne Abteilung hast, die so verteilt ist im Alter, weil auch die Kompetenz im Alter ja auch wächst, sagt man so gerne. Mhm. Und das war in der Abteilung sehr stark vertreten. Wir wissen so viel und ich habe das alles aufgesogen wie vom Schwamm. Das mache ich heute immer noch. Und mein Blick auf so Sachen ist meistens theoretisch, weniger praktisch. Und es ist mal, gut zu haben, Leute an der herum, die halt eher aus der Praxis kommen und die halt 'ne ganz andere Herangehensweise haben an so Problemen oder an so Konstruktionen. Und das war Absolut. für mich wirklich so, so wichtig, auch die Werkstatt, weil die Werkstatt selber, du musst dir überlegen, die ist ja hands on dabei. Weißt du, das ist wie so 'ne kleine feine Schlosserei, sage ich Mhm. immer, ja? Und die machen das ja wirklich auch die Sachen, die ich konstruiere, das wird ja dort gefertigt. Gedreht, gebohrt, gehobelt, gefräst, weißt du, CNC, konventionell und das war 'n riesen Input, heute immer noch so und dafür bin ich echt dankbar. Das war in der Anfangszeit sehr wichtig für mich. Okay.
Ja, klingt sehr spannend. Also, man muss schon sagen, ne, hier sind wirklich ganz, ganz verschiedene Menschen, die zusammenarbeiten bei Bruker in ganz verschiedenen Bereichen und, Genau. setzt sich zusammen wie so ein Mosaik letztendlich, Mhm. was dann Mehrwert hat für die Ergebnisse. Du kamst von der Uni, ne, hast auch schon gesagt, Theorie-Praxis-Unterschied. Am Anfang, du hattest ganz viele neue Themen, die du vielleicht auch nicht eins zu eins so in der Uni gelernt hast. Ja. Wie bist du dann mit den neuen Themen zurechtgekommen? Mit den ganzen Erwartungen natürlich, ne, auch als Neueinstellungen. Die Leute erwarten ja etwas von dir. Und natürlich warst du auch sicherlich etwas erschlagen von der Informationsfülle. Von daher, wie bist du mit den neuen Themen, den Erwartungen und auch der Informationsfülle umgegangen? Ja, ich kann mich daran auch gut erinnern. Das war wirklich für mich sehr überwältigend, die ersten paar Tage. Ich war da hier mit, Markus, der hat mich dann, durch die Demohalle geführt Mhm. und, wir sind durch die Demohalle, dann kommst du rein, weißt du, dann siehst du diese ganzen, ich sage mal, Prachtexemplare an Magnetsysteme und dann erklärt halt Markus die Technik dahinter und die Systeme und du sitzt davor und denkst dir also so: „WTF, ich verstehe kein einziges Wort“, weißt du? Weil ich Ja, auch nicht das, diesen physikalischen Background hatte da damals. da kann ich mich auch noch dran erinnern, als erstes Mal hier Und war und ich einfach, ja, ja. und ja, und ironischerweise habe ich ja eigentlich im Bachelor habe ich das studiert, also, konstruktiver Leichtbau habe ich studiert und im Master Fahrzeugtechnik. Ja, ich komme ja eigentlich aus der Mobilbranche. Ach so, okay. Ja, bei mir bewegt sich alles. Und hier bei Bruker bleibt irgendwie alles stehen. Ist 'n Mechanisch gesehen. schö Natürlich ja, bewegt sich innerhalb des Magneten etwas, aber andere Sachen mechanisch wie gesehen Bewegung, bleibt ja, alles ja. sehr stationär. In der Universität war es halt eher so Antriebsstränge, weißt du, Motoren, Getriebe, sowas. Aber zum Punkt zurück, was ich machen wollte. Im in der Universität, das Wichtigste, was du lernst, ist halt die Tatsache, wie du Informationen aufnehmen und Mhm. verarbeitest, ja? Also, es ist nicht das Fachliche ist nicht so wichtig nach der Uni, sage ich immer. Es ist immer eher wichtig, wie kannst du die Sachen aneignen? Und das ist 'n Skill, was dir die Universität beibringt. Das heißt, jegliche Thematik oder auch, Themenfelder, die du nicht kennst, weißt du ganz genau: „Okay, methodisch, wie gehe ich da am besten ran, mir das anzueignen?“ Das ist einfach so dieses Didaktische. Das ist halt das, was du halt mit der Absolut, Uni ja. mitbekommst. Und das war halt hier auch super wichtig für mich, weil das habe ich dann damit konnte ich auch dann auch sage mal, den physikalischen Background bisschen wettmachen. Da ist auch immer wichtig, ne, herauszufinden, wer dann die richtigen Ansprechpartner Ja, sind und, genau. man kann ja Ja, nicht alles wissen am Anfang, aber man sollte möglichst schnell lernen zu wissen, wen man fragen kann, um eben schneller eine richtige Antwort oder genau. zu bekommen. Was war besonders herausfordernd, wenn man das noch mal kurz zusammenfassen kann und was hat dich auch vielleicht positiv überrascht? Also, was ist dir vielleicht einfacher gefallen, als du's ursprünglich erwartet hättest? Also, ich muss sagen, als ich hier angefangen habe, wie gesagt, in der Uni bist du halt mit mehreren Leuten in einem Themenfeld Mhm, unterwegs und hier auf der Arbeit bist du meistens alleine und musst halt was alleine bearbeiten. Und das war für mich anfangs schon 'n bisschen herausfordernd, muss ich sagen, weil du halt niemanden hast, der so über deine Schulter drüber schaut und guckt: „Okay, machst du das richtig, machst du das falsch?“ Es war eher so ein Beobachten, mhm. ja, eher so ein Beobachten und Ratschläge geben, wenn mal was hängt oder was nicht richtig funktioniert. Und für mich war das anfangs richtig so: „Okay, ist niemand hier, der mir Ist irgendwie ist 'ne unterstützt. Weißt Umstellung, du, es klar, ist ne? niemand hier neben mir, der kontrolliert, was ich mache. Mhm. Hat mir anfangs war's schwierig. Jetzt finde ich's sogar gut, wenn man mir mal die Zeit gibt und, ich die Ruhe habe, das auszulegen, weißt du, das zu konstruieren und einfach dann zu testen mit der Werkstatt, mit den jeweiligen Monteuren. Dann heißt es für mich: „Okay, wenn es funktioniert, super, dann geht's weiter“, weißt du? Und an der Uni ist halt eher alles so methodisch. Weißt du, bisschen mehr Theorie. Okay, welche Methode funktioniert? Machen wir Brainstorming, machen wir irgendeine Nutzwertanalyse oder so, weißt du? Mhm. Und hier im Unternehmen ist es so: „Fang erst mal an. Fang mal an damit, test es mal, wenn's funktioniert, dann mach weiter“, weißt du? Und dann gibt's irgendwann, das nennt man auch so Design Freeze, weißt du? Das heißt dann einfach nur, dass es, wenn die Konstruktion ab 'nem gewissen Grad steht, einfach aufhören, diesen Stand einfrieren und dann testen. Und wenn der Kunde zufrieden ist oder die Projektmitarbeiter oder der Projektführer, weißt du, und dann ist es okay, dann geht man weiter. Was hat dich hier positiv überrascht? Also, du hattest sicherlich ja eine Erwartungshaltung, als du hier angefangen hast und war etwas irgendwie für dich viel einfacher oder viel verständlicher, als Mhm. du ursprünglich erwartet hattest? Ja, jetzt, meine kleine Geschichte dazu, und zwar, ich bin 'n großer Stromberg-Fan, Oh, sehr gut. Ja, ja, ja. und, Stromberg thematisiert ja dieses Ja, Büroalltag-Ding sehr stark, weißt du, und der Christoph Maria Herbst spielt das natürlich sehr gut, den Stromberg. absolut, ja. Und ich habe damals, als ich so aufgewachsen bin in meiner Jugendzeit, habe ich das immer angeschaut im Fernsehen und dachte mir: Ist das Büro? So, ist das der Büroalltag, den man so hat?“ Weil das war schon ab und zu witzig, aber auch sehr viel Ellenbogen und sehr viel Ja. auch so einfach komisches Verhalten von Menschen zueinander. Und ich dachte mir so: „Okay, ist das da will ich nicht arbeiten. Wenn das Büro ist, dann will ich nicht ins Büro.“ Und war komplett
komplett geflasht, dass es ja ganz anders ist. Weißt du, hier ist eher so wie so ein bisschen mehr Familie, so familiär halt. Mhm. Und das war für mich wirklich sehr positiv, was mich überrascht hat, weil ich habe 'n ganz anderen Blick gehabt auf Büro und hier war das ganz anders. Also, hier kommst du ran und jeder begrüßt dich, weißt du, alle sind so locker miteinander, weißt du, Auf machen Augenhöhe auch ja, die genau, das ist auch Kollegen, ja. ja, aber auch nach oben hin, weißt du, nicht nur deine Arbeitskollegen auf derselben Ebene, sondern auch nach oben hin, weißt du? Absolut, ja. Keiner versucht hier irgendwie den anderen wegzudrücken oder irgendwie 'ne Ellenbogenkultur einzuführen Ja. und Ist hier Gott sei Dank nicht so. Das ist schon sehr, genau. sehr wichtig auf Und jeden was Fall. mir aufgefallen ist, ich habe ja in der Anfangszeit mit vielen Leuten geredet. Was du musst dir vorstellen, ich bin wie so 'ne Art wie so 'ne soziale Spinne. Weißt du, wenn ich einmal so irgendwo tätig bin, dann spinne ich mein Netz und jeder verfängt sich da drin, habe ich das Gefühl. Weißt du, Kann ich bestätigen, ja, ja. Wie so 'n soziales Chamäleon bin ich manchmal, sagt meine Frau immer. Und, ich kam da immer in Kontakt mit ganz vielen Leuten und 2 Sachen haben mich immer sehr, sehr stark überrascht. Erst mal das Alter habe ich immer falsch geschätzt. Ich habe die Leute immer jünger geschätzt, die hier arbeiten. Das ist erst mal 'n gutes Zeichen. Das heißt, dass diejenigen, die hier arbeiten, nicht älter werden. Also, Mich hast du auch jünger geschätzt, ja, ja? Ja, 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 danke. genau. Und, das andere ist die Betriebsjahre, weißt du? Hier sind so viele Mitarbeiterinnen, die einfach so lange hier arbeiten, schon mehrere Jahrzehnte und ich finde das so krass, auch beeindruckend und das ist auch Zeichen für 'n Unternehmen selbst, wenn die ihre Mitarbeiterinnen so lange halten können. Ja. Das heißt, hier läuft einiges richtig. Natürlich hat man immer hier und da Leute, die immer irgendwas zu sagen haben, das ist immer so. Aber so im Großen und Ganzen würde ich sagen, kann man gut zufrieden sein. Ja, würde ich so bestätigen auf jeden Fall. Was mich dann noch interessieren würde, wäre, was du jetzt im Job, ne, direkt nach der Uni hier gelernt hast, was du vorher vielleicht gar nicht auf dem Schirm hattest, was du gebrauchen kannst. Ja, einfach das Anpacken, einfach loslegen, weißt du? In der Uni ist es halt viel mathematischer. Da Mhm. geht's halt viel um Kalkulationen, um Berechnungen, Kalkulation und Auslegung. Und hier ist es halt wirklich: „Okay, fang mal an.“ Also, Trial and Error halt. Ja. Ist auch so 'ne Methode, also, Trial and Error, einfach mal beginnen, auslegen, gucken mal, ob's funktioniert. Wenn es funktioniert, dann einfach weitermachen, weißt du? Und dann natürlich so Überschläge dimensionieren musst du immer als Maschinenbauer, aber so dieses davorige stundenlange Durchrechnen: „Okay, ist es wirklich sicher? Ist es wirklich gut?“ Hier ist es eher so aufbauen. Wir testen erst mal, wissen die Messungen, die Analysen, wenn die alle passen, super, dann geht's weiter, weißt du? Und Okay. dann kommen die Sicherheitsaspekte erst mal ins Spiel. Okay, also für dich auf jeden Fall dann der Unterschied zwischen Theorie und Praxis. Also die Uni ist sehr theoretisch geprägt und hier dann Genau, der also praktische Anteil. hier geht's habe ich immer das Gefühl, hier geht's eher darum, dass man halt einfach loslegt, weißt du? Man soll einfach anfangen mal mit irgend 'ner Thematik oder mit 'ner Konstruktion und dann guck mal, wohin es hingeht. Ja, es ist ja auch sehr wichtig für Unternehmen, dass es auch wirklich eine Fehlerkultur gibt, ne? Also, Mhm, ist ja auch normal, nicht alles klappt perfekt zu genau, Beginn ja. und man muss Dinge ja auch anprobieren und das Wichtige ist ja dann auch, selbst eine Analyse zu machen und die richtigen Schlüsse draus zu ziehen und zu sehen: „Okay, an dieser Stelle hakt's grad Mhm, und da muss ich dann die Stellschrauben ein bisschen anziehen oder ein bisschen drehen, dass genau. es dann passt.“ Was haben die Kolleginnen und Kollegen für eine Rolle gespielt, gerade beim Einstieg? Ja, die waren für mich, bisschen wie kennst du Aladdin Aladdin, ja? von Disney? Ja, Bisschen wie so 'n Genie waren die für mich, weißt du? okay. Habe ich an der Lampe gerieben und dann kamen sie alle raus und haben mir meine Wünsche erfüllt, weißt Okay, du? 'n O sehr oder wie schönes Bild. oder wie so 'n Orakel, weißt du? Alle Fragen, die ich hatte, habe ich das Gefühl gehabt, ey, die wissen ja alles. So, auch so private Fragen, weißt du? So Sachen, die mich einfach interessiert haben. So ein geballtes Wissen, konzentriert auf so wenige Menschen. Ich fand das so faszinierend. Und das war jetzt nur du musst dir überlegen, das ist ja nur eine Abteilung von ganz vielen Abteilungen oder Divisionen. Und wenn es überall so ist wie bei der MCAT, was für Wissen hier gelagert ist, im Unternehmen selbst. Du, ich habe ja auch in meiner Kommunikationsrolle hier natürlich auch viel Austausch mit ganz verschiedenen, Bereichen Mhm. und, ich finde es wirklich extrem, wie die Leute auch nicht nur das Wissen haben, sondern auch mit einer Leidenschaft dabei sind einfach und das schwappt dann schon über, wenn dann Genau, Leute ja. reden und ich sage dann den Leuten immer: „Erklär's mir, als ob ich 7 Jahre alt wäre“, weil ich eben diesen geisteswissenschaftlichen Hintergrund Genau. habe und keinen Und dann könntest du dir naturwissenschaftlichen. erklären, als wärst du 3. Und selbst dann ist es Weißt schwierig, du? es selbst zu Ja, verstehen, ja. aber das ist, ne, so spielt man ja dann zusammen im Team hier mit ganz Mhm. verschiedenen Bereichen und, ja, ist eine schöne Sache und 'n schönes Bild mit Aladdin. Also, Sabi, du warst ja, ne, wie wir jetzt gehört haben, selbst ein Neueinsteiger direkt nach der Uni und hast bestimmt auch Tipps, die du weitergeben kannst für Menschen, die vor 'ner ähnlichen Situation stehen. Ja, also ich wurde ja in der Anfangszeit angefragt, ob ich auch, Teil von 'nem Messeteam sein möchte. Mhm.
Und, das heißt dann einfach nur, du gehst dann einfach nur zu Jobbörsen oder zu Jobkarrieremessen, vor allem im Raum Karlsruhe oder die Azubi-Messe hier in Ettlingen und, machst einfach Werbung fürs Unternehmen. Ist einfach präsent, weißt du, kannst ein paar Fragen beantworten. Die meisten Studierenden, die da zu mir kommen, fragen immer so: „Ja, wie war das so für dich? Wie hast du dich beworben?“ und so. Mhm. Und die Geschichte dazu ist halt, ich habe Poker kennengelernt durch einen damaligen Kommilitonen. Und, er hat mir gesagt: „Guck mal, in Ettlingen ist ein Unternehmen, vielleicht findest du da was. Guck's dir mal an. Die machen echt cooles Zeug und vielleicht ist es auch spannend für dich.“ Und den Studierenden, die immer bei den Messen zu mir kommen, denen sage ich immer: „Leute, wenn ihr euch irgendwo bewirbt, es soll nicht einfach so nur nach 15 sein, so Mhm. austauschbar, weil das liest man. Also, wenn man das dann durchliest, weiß man: „Ah ja, okay, er hat einfach nur 2 Wörter ausgetauscht.“ Und das könnte auch eine Bewerbung sein für, Bosch oder Ja. für Gott weiß was. Und, das wirkt einfach nicht glaubwürdig. Das muss glaubwürdig wirken, wenn du einfach bei 'nem Unternehmen arbeiten möchtest, was dir irgendwie auch bisschen gefällt. Und bei mir war das so, ich habe mich mit dem Unternehmen auseinandergesetzt, weißt du, mit den Themenfeldern und fand dann das Thema Life Science so interessant, auch so spannend Mhm. und auch so cool einfach, weißt du? Und ich habe das auch dann in der Bewerbung au geschrieben. Und ganz ehrlich, habe geschrieben: „Ja, Leute, hört zu, ich komme eigentlich aus 'nem ganz anderen Gebiet, ja, Fahrzeugtechnik, und ich habe mit Poker nichts zu tun. Aber ich fand eure Sachen echt cool. Ich fand euer Portfolio geil und ich fand Life Science geil. Und jetzt bin ich hier bei euch.“ Es hat anscheinend funktioniert, ne? Ja, hat anschau und so den Tipp gebe ich immer den Leuten, die, ich sage mal, 'n Unternehmen suchen oder sich bewerben, habe ich gesagt: „Statt 50 Bewerbungen zu schreiben, konzentriert euch auf die Unternehmen, die euch wirklich gefallen, die auch Sachen machen, die euch interessieren, Ja. auch persönlich, sage mal, interessieren.“ So, dann wirkt das auch viel glaubwürdiger und viel professioneller einfach nur. Und man nimmt dich auch viel mehr ernst als Bewerber oder Bewerberin. Und als Berufseinsteiger sage ich immer, oder würde ich den Leuten sagen: „Stellt Fragen.“ Also, saugt alles ein wie 'n Schwamm. Also, ihr habt um euch herum so viel Wissen. Leute wissen sehr vieles über das Unternehmen, über die Themenbereiche, über Und sie auch teilen ja auch gerne hier. genau, und das ist ja das Ziel vom Unternehmen selbst, dass die Mitarbeiterinnen innerhalb des Unternehmens das Wissen ja streuen. Ja, wir haben hier sehr, sehr viele Spezialisten auch in kleineren Teilbereichen, Mhm. die ja ihr Wissen haben. Und wenn man dann hier anfängt, dann muss man auch einfach fragen. Man kann ja nicht alles wissen. Man hat ja auch nie ein Studium, was eins zu eins irgendwie vergleichbar ist mit dem späteren Job. Und auch nochmal auf die Karrieremessen zurückzukommen. Also, Ja. und dass es für Studentinnen einfach ein extremer Mehrwert ist, ne? Also, wirklich dann vorab schon mal sich rechtzeitig drum zu kümmern, ne? Der Arbeitsmarkt ist, ja, ist umkämpft momentan natürlich. Genau, ja. Von daher wirklich einfach mal zur Messe hingehen und der große Vorteil ist auch, man lernt die Leute kennen, weil sonst hört man nur, ne, Unternehmen, großer Name, wer arbeitet da überhaupt? Und dann, kommt man zu den verschiedenen Ständen und sieht, das sind ganz normale Leute. Leute, die auch sehr offen dafür sind, anderen Leuten zu helfen und das Wissen zu teilen. Und, also, ich glaube, ich spreche für uns beide und ich sage, uns macht es Spaß, ja auch mit jungen Leuten da was zu machen und grad da irgendwie, ja, Chancen zu eröffnen und Türen zu öffnen. Ja, wir haben da auch 'ne ganz feine Geschichte dazu. Zum Beispiel haben wir jetzt bei der letzten Messe in Karlsruhe an der Hochschule haben wir jemanden gesucht für die MCAT. Mhm. Ja, das war 'n MCAT Librarian und, den haben wir dort kennengelernt, den Werkstudenten, und, macht jetzt 'ne Ausbildung bei uns. Ja, genau so kann's Und laufen. Es ist das dann ist und das ist so 'n Weg, habe ich auch den ganzen Studierenden gesagt, bei der Messe, weißt du, ist so: „Leute, wir machen 'n Werkstudentenjob, habt mal so 'n Fuß im Unternehmen.“ absolut. Es geht gar nicht darum, das große Geld zu verdienen. Geht's eher darum, dass du einfach mal dich vernetzen kannst, weißt du, dass Die Leute jemand weiß: kennenlernen. „Ah, guck mal, der arbeitet eigentlich sehr professionell und sehr seriös, und wenn er schon als Werkstudent so arbeitet, ja, aber holla die Waldfee, wie arbeitet er als Arbeitnehmer dann?“ Ja. Und das ist so für dich einfach dann, du kannst dir so 'n schönen Ruf aufbauen, weißt du, und dann Und das ist, wirklich unbezahlbar, diese Erfahrung zu machen. Auch einfach, ja, schon mal zu realisieren, welche Fähigkeiten gefragt sind im Unternehmen, ne? Neben der Theorie in der Uni, natürlich gibt's auch Fachhochschulen, wo dann die Praxis vielleicht einen höheren Anteil hat, aber trotzdem ist es ganz, ganz wichtig und, also, ich persönlich muss sagen, ich habe damals, den Fehler gemacht, nicht als Werkstudent zu mhm. arbeiten. Ich bereue es wirklich, ne, weil es macht den Einstieg viel, viel einfacher und habe dann nach dem Studium Praktika machen müssen, um dann Fuß reinzukriegen in den Bereich. Ich finde auch Karrieremessen für Studierende super wichtig. Das hat so viele Vorteile, weil du einfach in Kontakt treten kannst mit Unternehmen. Sprich mit uns, sag, was dich umtreibt, frag nach Tipps bei der Bewerbung, weil das Letzte, was Broker-Mitarbeiter machen, sind, andere Leute, die Bock haben aufs Unternehmen abzulehnen, weißt du? Absolut, ja.
Gibt es auch etwas, das du im Rückblick gerne schon früher gewusst hättest? Ja, da gibt es eine Sache, und zwar die Prozesse bei so einem großen Unternehmen Mhm. sind, manchmal super langwierig. Liegt einfach daran, dass man ganz viele Protagonisten hat in dem Prozess, jeder muss da drüber schauen, jeder muss Teil vom Prozess sein, einfach nur aufgrund der Sicherheit, aber auch der Dokumentation. Und das habe ich vorher nicht gewusst. Im Hintergrund sind das so viele Player, die mit dabei sein müssen, einfach nur, damit es halt wirklich auch, dokumentiert ist. Und das, war für mich anfangs nicht nachvollziehbar, aber jetzt nach den 2 3 Jahren, weiß ich auch, warum das so sein soll oder sein muss. Ja, es gibt natürlich auch genügend rechtliche Vorgaben. Man hat ja auch Genau, im ja. Jahr mehrere Audits auch und da muss man gewisse Dinge natürlich einhalten. Manchmal stört es einen etwas, dass Dinge so lange dauern. Es ist vollkommen normal. Ich habe nach der Uni erst mal in Agenturen gearbeitet, da war natürlich alles ruckzuck. Hat alles seine Vor und Nachteile, würde ich sagen, aber Genau. ja. Ist So, wie so 'n riesengroßer Wagen, der hat auch 'n riesen Wendekreis, ja. weißt du? Und wenn der sich erst mal bewegt, dann dauert es erst mal, bis er die Kurve bekommt. Und das ist jetzt kein flotter Sportwagen, sage ich mal. Aber wir Dafür fährt er fahren dann dafür fahren ausdauernd, wir ja. aber gemütlicher, weißt du? Ja, absolut. So, Sabi, wir sind quasi schon am Ende angekommen. Erst vielen lieben Dank für deine Zeit, für das sehr angenehme Gespräch. Magst du unseren Zuhörerinnen und Zuhörern noch etwas mitgeben aus dieser Folge? Eine Sache, was Sie mitnehmen können, ist vielleicht einfach nur versuchen, mit Leuten zu connecten, mit deinen Arbeitskollegen oder mit deinem arbeitstechnischen Netzwerk. Und, wenn du hier bist, ist Arbeit natürlich super wichtig. Also, Projekte sind sehr wichtig, aber ich finde auch den Umgang innerhalb der Kollegenschaft finde ich auch genauso wichtig. Komm her mit 'nem Lächeln, weißt du, fühl dich wohl, weißt du, das ist alle sind hier einfach nur aus einem Grund, möchten gerne was bewegen, Mhm. möchten gerne was antreiben und sei einfach Teil von dieser Bewegung. Sei freundlich, weißt du, sympathisch einfach nur, weil im Endeffekt, Kommt das auch zurück dann, was du ausstrahlst, ja. ja, ich gebe mein Bestes, ja. Also, die meisten Menschen, mit denen ich spreche, weißt du, wenn ich herkomme, dann habe ich auch immer einen lockeren Spruch drauf. Und das hilft mir auch sehr viel, weißt du, einfach nur zu sagen: „Okay, ein bisschen Spaß an der Arbeit ist nie verkehrt.“ Aber sollte nicht die Professionalität natürlich in Mitleidenschaft. Ziehen, ja. Ja. Kann ich dir nur zustimmen und wir haben ja auch bei Poker ja auch, ne, verschiedene Aktivitäten, die angeboten werden, dass, wenn Leute es möchten, auch mit Sportgruppen, wir beide zum Beispiel spielen zusammen Fußball mittwochs, dann auf einer Genau. anderen Ebene Das kennen ist und übrigens auch 'n guter Tipp für Berufseinsteiger oder allgemein einfach 'n mhm, guter Tipp für Leute, die im Unternehmen neu sind, dass sie sich einfach mal vielleicht bei so was anmelden oder einfach engagieren. Es muss jetzt nicht Fußball sein oder irgendwas Körperliches, Anstrengendes. Das kann auch was ganz Einfaches sein, weißt du, so 'n Kaffeetalk oder so was so oder so 'n Kinoabend oder einfach so 'n Teambuilding zu machen, hilft dir auch einfach nur zu sehen: „Ah, okay, ich bin Teil von dieser Abteilung, Teil von dem Unternehmen.“ Zum Beispiel, was wir im Unternehmen, also bei uns in der Abteilung machen, zum Beispiel haben wir jetzt zum zweiten Mal in diesem Jahr, gehen wir immer wandern, okay, ja, cool. ja, den Westweg. Und das ist auch so 'n Teambuilding, kann man eigentlich sagen, weißt du, weil du auch die Person dann außerhalb der Arbeit kennenlernst, weil hier ist der Kontext natürlich etwas professioneller, nicht so privat logischerweise. Und dann, wenn es mal endet, dann lernst du auch diese Facetten außerhalb der Arbeit mal kennen. Und es hilft dir auch, die Person besser einzuschätzen und mit den Personen besser umzugehen, vor allem auch in Projekten, weil das ist so 'n Skillset, was du halt in der Arbeit selber nicht lernen könntest. Aber wenn du dann solche Teambuilding-Sachen hast oder außerhalb der Arbeit Aktivitäten hast, dann lernst du die Person ganz anders kennen. Und Absolut, ja. ich sage mal, mit 'nem guten Freund kann man auch besser arbeiten, weißt du? Ja. Und vor allem auch zielführender arbeiten. Und ansonsten zumindest immer den Respekt einhalten auf Augenhöhe und, ehrlich miteinander kommunizieren, ganz, ganz wichtig. Sabi, vielen Dank für die ehrlichen Einblicke. Hat viel Spaß gemacht mit dir. Und ich glaube, da war auch einiges dabei heute, das nicht nur für Neueinsteiger wichtig war, sondern auch für alle, die sich daran erinnern, als sie an diesem Punkt standen und nach der Uni oder nach der Ausbildung eben in ein neues Unternehmen, auch zu Brucker kamen. Und, das war's für heute. Vielen lieben Dank fürs Zuhören. Danke für die Einladung und, für die Möglichkeit zu sprechen. Und, ich hoffe, dass ich bisschen so 'n Sprachrohr sein konnte für Berufseinsteiger oder für Leute, die aus der Uni kommen. Einfach mal bewerben, sich die Mühe machen und dann geht das. Sehr gutes Schlusswort. Also dann, vielen lieben Dank fürs Zuhören und bis zum nächsten Mal bei We Discover Together. Tschüss.